Dann würfeln wir das nächste Wort. Ich bin gespannt, ich bin gespannt. Tod, oh mein Gott. Merkt ihr, das wird immer dramatischer. Bis der Tod unscheidend haben wir geschworen. Willkommen bei Jamie Rosen. Ihr Lieben, schön, dass ihr eingeschaltet habt zu einer neuen Sing-Challenge. Ihr habt euch eine Gesangschallenge gewünscht. Ich habe euch auf Instagram gefragt und viele haben geschrieben, bitte mehr Challenges und Quizze. Und eine ganz besondere Challenge ist es, mit einem Zufalls-Wortegenerator zu singen und daraus einen Songtext zu schreiben. Und genau deshalb habe ich mich heute dieser Challenge gestellt. Wir werden jetzt hier gleich gemeinsam den Wortegenerator anwerfen. Und dann werden Worte ausgespuckt, die ich dann in den Song integrieren muss. Zum Beispiel Backstein oder Müllbeutel oder irgendwie sowas. Ich bin super gespannt, ob am Ende ein Song bei rauskommt. Deshalb bleibt unbedingt bis zum Ende dran, um das fertige Ergebnis, den fertigen Song, nicht zu verpassen. Und ich würde sagen... Mach! Let's go! Yeah! Okay, dann lasst uns starten, ihr Lieben. Ich zeige euch als erstes mal, welchen Lied ich mir rausgesucht habe. Ich hatte Lust auf irgendwie was mit Gitarre, so ein bisschen Sommer-Vibe, so ein bisschen locker. Der klingt schön, oder? Also den mag ich auf jeden Fall sehr. Und der ist jetzt unsere Grundlage für unseren Songtext. Meine Notizen sind hier schon geöffnet. Und jetzt würfeln wir das allererste Wort. Oh mein Gott, ich bin gespannt, hab ein bisschen Angst. Und Ehe. Oh mein Gott, okay, Ehe. Gutes Wort, gutes Wort. Damit starten wir noch unseren Song, mal sehen, in welche Richtung dieser Song hier geht. Ehe, Ehe, Ehe. Spaß. Ich muss mir erstmal kurz eine Melodie natürlich noch zu überlegen, die irgendwie jetzt passt. Alles, was ich wollte, ist eine gute Ehe. Doch ich konnte nur noch... Vielleicht irgendwie so. Alles, was ich wollte, ist eine gute Ehe. Okay, wir fangen einfach mal an. Alles, was ich wollte... Oh, ich schäufe. Alles, was ich wollte, ist eine gute Ehe. Okay, nächstes Wort, ich bin gespannt. Pullover. Pullover, oh mein Gott, das ist ja wieder ein super passendes Wort hier. Also Ehe und Pullover in diesen Beat einbringen, in diesen Song. Vielleicht irgendwie, riech an deinem Pullover. Ihr kennt das bestimmt, wenn man einen Crush auf jemanden hat und dann irgendwie den Geruch bei sich haben möchte. Nimm mir deinen Pullover. Damit ich dich rieche. Mal gucken, ob das irgendwie passt. Keine Ahnung. Wir versuchen es mal. Alles, was ich wollte, ist eine gute Ehe. Nimm mir deinen Pullover, damit ich dich rieche. Ja, ich glaube, das ist ganz gut, oder? Komm, für den Anfang ist es gut. Okay, weiter geht die Party. Hier, gucken wir mal das nächste Zufallswort. Und... Durchschnitt. Wow. Wow, wow, wow. Durchschnitt, ey. Keine Ahnung, okay. Wir haben das Wort Ehe, wir haben das Wort Pullover und wir haben das Wort Durchschnitt. Vielleicht Durchschnitt kommen wir jetzt eigentlich direkt in den Sinn. Von wegen, wir wollten nie durchschnittlich sein. Ein durchschnittliches Ehepaar. Vielleicht irgendwie dann... Du und ich, wir sind kein Durchschnitt, nein. Du und ich, wir sind kein Durchschnitt, nein. Im Sinne von, wir sind so kein durchschnittliches, langweiliges Paar. Wir sind was Besonderes. Bin gespannt. Nächstes Wort, seid ihr bereit? Und... Ausgang. Ausgang, okay. Ja, aber vielleicht irgendwie Ausgang. Der Ausgang scheint der einzige Weg zu sein. Wir haben ja auch im ersten, in der ersten Zeile geschrieben, alles, was ich wollte, ist eine gute Ehe. Sodass sie sozusagen gerade nicht so gut läuft, wie man es sich gewünscht hätte. Und deshalb, der Ausgang scheint der einzige Weg zu sein. Es flowt zwar nicht so gut, weil der Ausgang ein bisschen zu viele Silben sind, aber man kann es trotzdem, glaube ich, ein bisschen getrickst singen, indem man es ein bisschen schneller singt. Ich schreibe es erstmal auf. Der Ausgang scheint der einzige Weg zu sein. Sprich, die Ehe geht aus, die Ehe ist beendet. Wir werden dramatisch hier. Wir werden dramatisch. Okay, wir testen es mal, ob es passt. Und ich wissen kann, durchschnittlich. Der Ausgang scheint der einzige Weg zu sein. Doch, finde ich ganz gut. Dann würfeln wir das nächste Wort. Ich bin gespannt, ich bin gespannt. Tod, oh mein Gott. Merkt ihr, das wird immer dramatischer. Es ging so von Ehe und Pullover los. Dann kam jetzt plötzlich so, hä, Durchschnitt? Äh, Ausgang? Jetzt Tod? Heftig. Okay, Tod. Ähm, der Tod als Substantiv. Vielleicht Ehe ist ja das Eheversprechen, ist der Tod und scheidet. Fällt mir jetzt gerade spontan ein. Das passt vielleicht ganz gut zu diesem Ehe-Motiv. Ich will mich hier gerade so ein bisschen wie im Deutschunterricht. Gedichte schreiben, Gedichtsanalyse. Kennt ihr das? Was war die Intention des Autors, als er dieses Gedicht geschrieben hat? Deshalb versuche ich hier gerade einen tieferen Sinn in diesen Song zu packen mit diesem Zufalls-Worte-Generator. Bis der Tod uns scheidet. Bis der Tod uns scheidet, haben wir geschoren. So. Wir machen jetzt noch eine Zeile und dann gehen wir in die Hook, also in den Refrain über. Und jetzt müssen wir richtig Daumen drücken, dass wir irgendwie auf geschworen einen guten Reim finden, damit das alles schön rund klingt. Was reimt sich auf geschworen? Schreibt jetzt mal in die Kommentare, was sich auf geschworen reimt. Geboren und verloren. Mehr fällt mir gerade nicht ein, aber wir gucken mal, was jetzt das nächste Wort ist. Ich habe irgendwie Angst. Ich habe Angst. Winterwald? Junge, wieso ich den jetzt Winterwald hier in diesen herzzerreißenden Songtext einbringt? Vor allem hat das Wort so viele Silben, dass ich das überhaupt nicht... Oh mein Gott! Winterwald auf unseren Sommergitarren-Bied. Sehr schön. Geschworen, gefroren, gefroren, gefroren reimt sich ja auch und Wald ist kalt, Winterwald. Bis der Tod uns scheidet, haben wir geschworen. Im Winterwald sind Träume dann zu Eis gefroren. Im Winterwald sind Träume dann zu Eis gefroren. Die Träume, die man gemeinsam hatte, sind im übertragenen Sinne zu Eis gefroren. Die Träume sind geplatzt. Ihr versteht mich, oder? Man braucht Fantasie, um diesen Songtext zu verstehen. Aber die wahren Dichter unter euch, die werden diesen Song fühlen. Dann geht es jetzt ab in den Refrain. Mal gucken, mit der Melodie könnte man arbeiten, wenn man jetzt ein gutes Wort bekommt. Ich bin gespannt. Und... Okay, der Ehebund-Bündnis, Ehebund würde auch passen. Du und ich, wir hatten unseren Bund. Im Sinne von unser Bündnis, unser Ehebündnis. Du und ich, wir hatten unseren Bund. Vielleicht so. Okay, wir gucken einfach das nächste Wort. Vielleicht wird es ja besser. Asphalt. Asphalt. Asphalt würde jetzt irgendwie gut in einen Rap-Song passen. Gold wird zu... Gold wird zu Asphalt. Gold im Sinne von das Gold der Eheringe wird zu Asphalt. Wir werfen den Ring auf den Asphalt. Du und ich, wir hatten unseren Bund. Gold wird zu Asphalt und du und ich drehen... Ich drehe mich um. Genau, dann nehmen wir das. Okay, Leute, zwei Worte machen wir noch und dann singen wir unseren Song einmal im Kompletten durch. Okay, ich bin gespannt, was jetzt kommt. Tommelwirbel. Taschengeld. Das ist ja ganz super. Taschengeld. Wie können wir das Taschengeld jetzt in den Kontext der Ehe, Kontext der Trennung, der Scheidung... Taschengeld. Du und ich, wir hatten unseren Bund. Gold wird zu Asphalt und ich drehe mich um. Ich brauche kein Taschengeld. Vielleicht? Keine Ahnung. Ich brauche kein Taschengeld. Ich will nur einen Held. Ich brauche kein Taschengeld. Ich will nur einen Held. Okay, dann lassen wir jetzt das allerletzte Wort holen. Das allerletzte Wort, Leute. Und... Explosion! Okay. Okay, okay. Das ist gut. Das ist natürlich ein explosives Ende hier. Ich brauche kein Taschengeld. Ich will nur einen Held. Der die Explosion von mir fernhält. Als Held kann man das schon mal machen. Eine Explosion fernhalten. Im übertragenen Sinne. Man explodiert nicht vor Wut in der Ehe. Man möchte eine gesunde Beziehung. Okay. Der die Explosion von mir fernhält. Okay, Leute. Seid ihr bereit für die absolute Explosion? Für einen Bomben-Song, der jetzt hier auf euch reinschmettert? Ich wünsche euch viel Spaß bei dem Song. Gold wird zu Asphalt. Alles, was ich wollte, ist ne gute Ehe. Nimm mir dein Pullover, damit ich dich rieche. Du und ich, wir sind kein Durchschnitt, nein. Der Ausgang scheint der einzige Weg zu sein. Bis der Tod uns scheidet, haben wir geschworen. Im Winterwald sind Träume dann zu Eis gefroren. Du und ich, wir hatten unseren Bunt. Gold wird zu Asphalt und ich dreh mich um. Ich brauch kein Taschenkett. Ich will nur einen Held. Der die Explosion von mir fernhält. Ihr Lieben, ich hoffe sehr, euch hat dieses Video gefallen. Ich hoffe sehr, euch hat der Song gefallen. Wenn es so ist, dann lasst mir einen Daumen nach oben da. Vergesst nicht, diesen Kanal zu abonnieren und die Glocke zu aktivieren, um kein Video mehr zu verpassen. Und natürlich möchte ich noch jemanden grüßen. Ich grüße CutePinguinLove. Bis zum nächsten Mal. Eure Jamie Rosen.